Und wenn jetzt zum Beispiel eine verkauft Wirscht, a Kuh, und die geht zum Metzger und ich weiß, der kommt heut Vormittag, dann bin ich sicher einkaufen. Dann bin ich nicht da. Also das, was mich an der Landwirtschaft allweil schon fasziniert hat, sehen, wie ein Kälberl auf die Welt kommt, wie es den ersten Atemzug macht, wie das nach Luft ringt, dieses Wunder zu erleben und das jedes Mal wieder. Und irgendwann in ein, zwei Jahren kriegt das nachher wieder ein Kälberl. Das ist das, was mir allweil die Kraft gibt auf dem Hof, dass man die viele Arbeit, dass man das da packt und dass man das ausblendet. Dass man nicht allweil, sagt man, nur jammern und nur viel Arbeit und nur das, sondern auch, dass ich das Schöne rausbringe, dass ich einfach mir so eine Freude habe in die Viecher. Und wenn jetzt zum Beispiel eine verkauft Wirscht, eine Kuh, und die geht zum Metzger und ich weiß, der kommt heut Vormittag, dann bin ich sicher einkaufen. Dann bin ich nicht da, dann sehe ich das nicht, wie der die Kuh hält. Nachher ist das, tut mir wahnsinnig weh. Sie kriegt ja oft noch in der Früh beim Melken noch eine Verabschiedung von mir, ein Danke, eine Wertschätzung, und es tut mir weh, wenn ein Viech geht. Ich esse selber ein Fleisch, wenn ich weiß, woher das Fleisch kommt. Wenn ich weiß, das Viech, das hat gelebt, das hat eine Wertschätzung gehabt in ihrem Leben, die hat ordentlich gelebt. Und ich muss echt sagen, ich schaue schon sehr, dass man nur ein Viech, wo ich weiß, okay, das Viech, das hat eine Wertschätzung gehabt im Leben. Das, weil irgendwie jedes Viech muss das Leben lassen, damit wir das essen können. Und wenn das nachher nichts wert ist, nachher ist das sehr traurig. Jeder Konsument hat selber das Geld in der Hand, wo trage ich mein hin, wo kaufe ich ein, kaufe ich beim Diskonter ein, kaufe ich das billige Fleisch, somit unterstütze ich diese Massentierhaltungen, kaufe ich beim Bauern ein, wo es vielleicht das Doppelte kostet, aber dann unterstütze ich den Bauern und kaufe auch was Gescheites, weil irgendwie ist ja das alles, was ich esse, das bin ich.